Das Ableben des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam. Nachdem der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam im Anschluss an seine Abschiedspilgerreise nach Medina zurückkehrte, verschlechterte sich sein Gesundheitszustand. An den Tagen, an denen es ihm nicht gut ging, besuchte er die Gräber der Uhud-Märtyrer. Eines Nachts verließ er sein Haus, ging zum Friedhof Jannat ul-Baqi, wünschte denjenigen, die dort ruhten, die Vergebung ihrer Sünden und ging wieder nach Hause. In jenen Tagen behauptete der dem Stamm Maschid angehörige Aswad al-Ansi im Jemen, er sei ein Prophet. Aswad zog mit ungefähr 600 Reitern aus seinem Stamm gegen die Stadt Sanaa, der Hauptstadt Jemens, tötete Schaha, der nach seinem Vater Basan, dem ersten muslimischen Statthalter dieser Gegend, auf dessen Amt berufen worden war, zwangsheiratete seine Frau Assad und wurde dadurch der neue Herrscher dieser Region. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte Briefe zu den Statthaltern und führenden Personen der Region mit dem Befehl, Aswad aufzuhalten. Schließlich wurde Aswad mit Hilfe von Assad getötet. Außerdem hatte Musailimat ul-Kassab aus dem Stamme der Banu Hanifa eine Delegation nach Medina geschickt. Als diese nach Yamama zurückkehrte, entsagte er dem Islam und behauptete, er sei selbst ein Prophet. Der ehrenwerte Prophet lud ihn erneut mit einem Brief wieder zum Islam ein. In dem Antwortbrief, dem Musailima schrieb, schlug er dem Propheten eine Partnerschaft vor und behauptete, dass seine Hälfte der Erde ihm und die andere Hälfte den Quraysh gehören soll. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, dass die Erde Allah gehörte und er, Allah, die Erde jenen überlassen wird, die er für würdig erachtet. Musailima wurde während des Kalifs von Abu Bakr getötet. Im Jahr 11 der Hijra, am Ende des Monats Safar, Mai 632 nach Christus, entschied sich der ehrenwerte Prophet in das Gebiet des Byzantinischen Reiches, in dem der Mutekrieg stattgefunden hatte, eine von Usama Sayyid kommandierte Armee zu entsenden. Die vorbereitete Armee lagerte außerhalb von Medina in einer Gegend namens Tschuruf. Als sich aber der gesundheitliche Zustand des ehrenwerten Propheten verschlechterte, zog es Usama vor, zu warten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam litt unterdessen an wiederkehrenden starken Kopfschmerzen und hohem Fieber. Mit Hilfe der ihm nahestehenden Gefährten ging er in den Masjid al-Nabawi und leitete das Gebet an. Eines Tages bestieg er die Kanzel und sagte: Allah gab seinem Diener die Wahl, zwischen dem irdischen Leben und der Vereinigung mit ihm zu entscheiden. Sein Diener zog die Vereinigung mit ihm vor. Abu Bakr, der sofort begriff, dass es sich bei dem Diener um den Gesandten Allahs, sallallahu alaihi wasallam, handelte, sagte: O Rasulallah, ich würde mein Vater und meine Mutter für dich opfern, und fing an zu weinen. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam beruhigte ihn und sagte, dass er mit ihm zufrieden sei. Danach erinnerte er an die gegenseitige Opferbereitschaft und Tugendhaftigkeit der Ansar und Muhadschir und beschwor sie, zusammenzuhalten. Dann wollte er, dass alle, die in irgendeiner Form eine Forderung bei ihm haben, zu ihm kommen, damit allen ihr Recht vergolten wird. Weiter betonte er, dass die Rechte der anderen Menschen respektiert werden müssen, die Schulden rechtzeitig zurückbezahlt und darauf geachtet werden soll, dass sein Grab nicht in einem Tempel verwandelt wird, so wie es in der Vergangenheit üblich war. Die folgenden Worte, die der ehrenwerte Prophet seiner Tochter Fatima und seiner Tante Safia als Vermächtnis mitgab, müssen hervorgehoben werden. Begeht Taten, die für Allah einen Wert besitzen. Sonst kann ich euch in Bezug auf die Rechenschaft über Halal und Haram vor Allah nicht bewahren. Einige der letzten Vermächtnisworte des Propheten sallallahu alaihi wasallam an die Muslime beinhalteten, dass sie die ihnen untergeordneten Menschen, für die sie die Verantwortung tragen, gut behandeln, mit dem Bewusstsein der Rechenschaft im Jenseits vor Allah, die nötigen Vorbereitungen fürs Jenseits sorgfältig treffen, fremde Botschafter gut bewirten und beschenkt werden. Der ehrenwerte Prophet, der seinen letzten Tag bei Aischa verbrachte, wünschte sich, dass Abu Bakr die Gebete an seiner Stelle anleitete, da sich sein gesundheitlicher Zustand 3 Tage vor seinem Ableben ziemlich verschlechtert hatte. Als er sich für eine Weile besser fühlte, ging er mit Hilfe
Alis und Fazl Abbas zum Maschid. Als Abu Bakr ihm die Gebetsnische überlassen wollte, deutete Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit einer Handbewegung an, dass er weitermachen solle und stellte sich neben ihm zum Gebet auf. Am Tag, an dem der ehrenwerte Prophet verstarb, stattete Abu Bakr ihm nach dem Morgengebet einen Besuch ab, und als er sah, dass es ihm besser ging, bat er um Erlaubnis und ging nach Hause. Doch plötzlich verschlechterte sich der Zustand des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Laut Aischa sagte der ehrenwerte Prophet ganz leise, kurz bevor er verstarb: La ilaha illallah. Wie schwer es doch ist, seine Seele zu übergeben. Und dann verstarb er in den Armen. Die Worte Mar Rafiki Allah, zum erhabensten Freund, von sich gebend. Am Montag, den 13. Rabiul Awwal 11, 8. Juni 632 nach Christus. Das Ableben des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam hatte die Muslime zutiefst getroffen. Manche Gefährten wie Umar, die merkten, dass die Heuchler sich freuten, behaupteten sogar verwirrt, dass er nicht gestorben war. Abu Bakr, der erfuhr, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam verstarb, ging sofort zu seinem Leichnam, hob das Tuch von seinem Gesicht, küsste dieses und sagte: Bei meinem Vater und meiner Mutter, o Gesandter Allahs, so wie du zu deinen Lebzeiten schön warst, so bist du es auch nach deinem Tod. Danach ging er zum Maschid und sagte Folgendes: O ihr Menschen, alle, die Mohammed anbeten, sollen wissen, dass er gestorben ist. Alle, die Allah anbeten, sollen wissen, dass er unsterblich ist. Dann las er den folgenden Vers vor: Und Mohammed ist nur ein Gesandter. Schon vor ihm gingen die Gesandten dahin. Wenn er also stirbt oder fällt, werdet ihr dann auch auf euren Fersen umkehren? Doch wer auf seinen Fersen umkehrt, wird Allah keineswegs schaden, aber Allah wird die Dankbaren belohnen. Der Leichnam des Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde mit Hilfe der Söhne seines Onkels Abbas, Fadl und Kusam und Usama Said von Ali am Dienstag gewaschen und in dem Zimmer aufbewahrt, in dem er verstarb. Das Totengebet für ihn wurde nicht in Gemeinschaft verrichtet. Erst kamen die Männer, dann die Frauen und später die Kinder. Sie kamen in kleinen Gruppen, sodass sie den Raum, in dem sich der Leichnam des Propheten sallallahu alaihi wasallam befand, nicht überfüllt wurde, und beteten einzeln. Einen Hadith des ehrenwerten Propheten befolgend, den Abu Bakr überliefert hatte, wurde das Grab des ehrenwerten Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam an der Stelle ausgehoben, an dem er verstarb. Sein Leichnam wurde von Ali, Fadl, Kusam und Usama in das Grab gelegt. Der ehrenwerte Prophet, der ein schlichtes Leben führte und seine finanziellen Mittel immer auf dem Wege Allahs ausgab, hinterließ ein sehr bescheidenes Erbe. Er sagte: Wir Propheten vererben nichts, alles, was wir hinterlassen, ist Sadaka. Als er verstarb, besaß er einen weißen Maulesel, Waffen und ein paar Grundstücke. Er hatte befohlen, dass das Einkommen seiner Grundstücke für seine Familie ausgegeben und der Rest der Staatskasse zugeführt werden soll. Kurz vor seinem Ableben sagte er, dass er sich mit den 7 Dirham, die er übrig hatte, schämen würde, angesichts Allahs aufzutreten, und wollte, dass diese an arme Menschen verteilt werden. Eine Rüstung von ihm befand sich als Pfand für seine Schulden im Besitz eines Juden. Unser geliebter Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vererbte nicht nur für die Muslime, sondern für alle Menschen in jedem Zeitalter 2 sehr wertvolle spirituelle Hinterlassenschaften: den heiligen Koran und seine Sunna. Der Islam, die Muslime, die islamische Kultur und Zivilisation, die auf diesen beiden fundamentalen Quellen basieren, haben jahrhundertelang große Gebiete beeinflusst, nahmen somit ihren Platz in der Geschichte der Menschheit ein und wurden zur Erleuchtung und Erlösung für die ganze Menschheit.